So, moin erstmal. Erstmal ist mir gerade eben beim Weg die Front hin abgefallen. Dankeschön in der Sachsen. Ich werde es jetzt trotzdem beides beibehalten und trotzdem weitermachen, obwohl hier im Unterlauf kommt. Moment, Moment, Moment. Na? Na? So, sorry für den Wind. Ja, das war es schon. Also erstmal noch einen schönen lieben Gruß aus Siedelachsen. Und ja, ist ein bisschen windig, ist ein bisschen Schauer ein bisschen. Passt schon, leck mich am Arsch. Aber dementsprechend, ne? Hat trotzdem gepackt und so. Läuft. Also, alles Gute nochmal. Und Bruna Serata. Ciao, ciao. Ganz kurz mal auf den Rückweg, ne? Jetzt ist kaum noch Wind. Und nur ganz bisschen Nieselregen. Niedersachsen will mich verarschen, Alter. Na ja. Hat ja soweit einigermaßen gepasst. Und dementsprechend sage ich, Bianca a.k.a. Magpie. Alles Gute hier noch auf jeden Fall. Und, äh. Jo, moin. Ich hoffe, dass es dir gefallen hat. Das fängt hier echt an zu pisten, ey. Ich muss nach Hause. Voll schlimm hier, ey. Ohne guck das doch mal an, ey. Weiß nicht. Also, na ja. Passt. Moin auf jeden Fall. Also, passt. Und, äh. Ja, alles Gute auf jeden Fall dir. Ciao, ciao. Piena Serata.